Und natürlich beschäftigt mich so ein Thema wie auch die Flucht. Ich glaub, dass kein Mensch von daheim weg will, freiwillig nicht. Jeder hat eigentlich sein Paradies vor der Haustür, aber es kann natürlich in so einem Paradies einmal was passieren und man fühlt sich dann nicht mehr wohl und muss zwangsläufig gehen. Und ich glaub, dass wir oft das Paradies, das wir vor Augen haben, übersehen oder gar nicht mehr wahrnehmen. Bei uns geht's echt gut. Wir haben ein schönes Land, wir haben einen Frieden. Und der folgende Text, der soll verdeutlichen, dass ein bissel weniger wie das, was man vielleicht oft will, oft mehr ist. Dreiblättriges Kleeblatt. Manchmal ist es mehr Glück, ein dreiblättriges Kleeblatt zu finden, gerade heutzutage, wo doch so vieles schon begradigt, angeblich beschönigt und konform ist, tut es gut, überhaupt noch etwas Grünes zu entdecken, das wild und frei wachsen und gedeihen darf.